5, 4, 3, 2, 1. Meine Herren, ich würde das einen Erfolg nennen. Wir kennen die Gerüchte, Lynch. Eine geheime amerikanische Superwaffe. Worum geht es dabei? Wenn ich es dir erzähle, muss ich dich erschießen, Hellmann. Es ist geheim, streng geheim. Welch Pflichtbewusstsein! Du musst deutsche Vorfahren haben. Darauf würde ich nicht unbedingt wetten. Ich kann dir nichts darüber verraten, aber du wirst unser neues Baby mögen. Das lauteste, was du je gehört hast. Wird sie uns etwas gegen Stalins Waffen bringen? Sie muss. Wenn wir Stalin nicht aufhalten, bevor er sein Spielzeug einsetzt, werden wir in einem sibirischen Gulag enden. Und dabei gibt es kein Bier in Sibirien. Und auch keine Mädels. Deswegen marschieren wir zusammen nach Moskau, um Stalin zu überraschen. Achtung! So viel zur Überraschung. Hellmann und die Deutschen sind bereit, wir auch. Gemeinsam kämpfen wir uns direkt nach Moskau vor. Der Krieg wird endlich zu Ende sein. Und die Franzosen werden auch dort sein. Vive la France! Langsam, Vincent. Wir müssen uns vorkämpfen. Auf uns wartet eine erbitterte Schlacht, bevor wir Moskau auch nur nahe kommen. Wir müssen den nördlichen Teil der sowjetischen Verteidigung durchbrechen. Sobald der dortige Stützpunkt zerstört ist, können wir vorrücken. Und die Deutschen? Kümmern sich um den Stützpunkt im Süden. Es ist ein gemeinsamer Einsatz. Wir werden permanent mit Hellmann in Verbindung stehen. Ihr General und Wells sind nicht dabei. Warum? Sie wollen eine neue Armee aufbauen, streng geheim, wie unsere neuen Bomben. Darauf bin ich aber sehr gespannt. Sie kommt nur zum Einsatz, wenn es brenzlig wird, und das bezweifle ich. Wir müssen nur auf diese mobile Riesenartillerie aufpassen. Ich hasse diese Riesenartillerie. Dann nehmen wir uns die zwei großen Artilleriefabriken in der Nähe unseres Einsatzzielpunktes vor. Die liegen ja quasi auf dem Weg. D'accord, uns kann niemand mehr aufhalten. Alles klar. Unsere nächste Unterhaltung wird auf dem Roten Platz stattfinden. Das ist mein Mädchen. Du hast die Lady gehört, Vincent. Also los. Ja, pass auf, Mann. Es gibt keinen Weg mehr zurück. Jetzt geht's in den Nordosten. Bleibt wachsam, Soldaten. Die Kommunisten werden uns diesen Sieg nicht schenken. Und wer weiß, was sie noch in petto haben. Unsere letzte Mission bereitet mir immer noch Kopfzerbrechen. Dagegen können wir wohl nichts machen, Annie. Wir können nur so schnell wie möglich nach Moskau aufbrechen und hoffen, dass sie diese Eisbomber noch nicht fertiggestellt haben. Ja, pass auf, da will vielleicht die Bombe durch, gell? Scheiße, muss ich wieder abbauen, gell? Pakgeschütz. Sir, wir werden bombardiert. Hier ist es kalt wie am Nordpol. Was sind das für Waffen? Verdammte Eisbomber. Wir wussten, dass sie diese Waffe entwickeln, aber haben gehofft, dass sie noch nicht einsatzbereit ist. Daher wollten wir so schnell wie möglich nach Moskau gelangen. Die sind schlimmer als diese Schockfroster. Wie konserviertes sibirisches Wetter. Genau. Gut verpackt und versandbereit für unsere Städte. Wir müssen uns schnell etwas einfallen lassen. Kannst du diese Funkstation sehen? Wir werden sie einnehmen und anschließend nehme ich Funkkontakt zu den Generälen auf. Ich glaube, es wird Zeit, dass wir auch unser neuestes Spielzeug auspacken. Sir, wir haben Meldungen von unserer Aufklärung. Sie konnten einige sowjetische Einheiten im Westen ausmachen. Sie waren scheinbar unterwegs zu unseren Stellungen, sind dann jedoch plötzlich verschwunden. Als ob sie der Erdboden verschluckt hätte. Verflucht, das ist eine Falle. Ich habe so etwas schon einmal erlebt, Corporal. Wir müssen auf alles vorbereitet sein. Diese unterirdischen Truppentransporter können aus dem Boden wie aus dem Nichts mitten in unserem Stützpunkt auftauchen. Primäres Missionsziel erhalten. Sekundäres Missionsziel erhalten. Schwere Fabriken ausschalten. Forschung abgeschlossen. Wo ist da unten? Wo ist da oben? Oh, Scheiße. Ich glaub, das wird heikel. Gebäudebau abgeschlossen. Ja, pass auf. Eine Flak hab ich da, oder? Viermal, das muss langen. Wobei, fünf ist schön. Passt schon. So, da baut man jetzt ein Hauptquartier. Haut hinten hin. Ich kümmere mich drum, Sir. Denn wenn i mol die Bombe einschlag, dann trifft er alles auf einmal. Ihr Befehl? Feuerunterstützung angefordert. Ja, pass auf, wenn der Feind kommt, dann kommt er. Upgrade abgeschlossen. Mit der Hummert, oder? Oder aus der Luft. Oder vielleicht von unten, je nachdem. Okay. Wo spricht denn er? Väterchen Frost-Flugzeuge ausschalten. Na gut. Liegen eh auf dem Weg. Gebäudebau abgeschlossen. Upgrade abgeschlossen. Bei der zweite Baufahrzeug. Dann brauchen wir eine Panzerfabrik. Da ist du, ja. Auf sie! Waffe bereit zum Einsatz. Gute Idee. Vielleicht sollte ich jetzt nicht umschauen, ha? So, du dazu. Pass auf, mein Radar. Was habt ihr? Flakbunker. Scheiße. Gebäudebau. Ja gut, letztes Mal hab ich die Deutschen gespielt, gell? Da bin ich da unten gestartet. Ja, was machst du da? Hopp, Mama. Hopp. So, gleich mal Hände voll Panzer, gell? Wie lautet die nächste Forschung Aufgabe? Abgeschlossen. Die Kaserne baut man da auf. Ich kümmere mich drum, Sir. Aha. Da stehen schon vor der Haustür. Sir, jawohl, Sir. Aber nicht mit Lynch, gell? Was soll ich machen? Bei der Flugplatz. Da haben wir da hinten die. Wie kann ich helfen? Und ihr baut mal Air Force Labor. Das baust du da hinten hin. Okay, wird gemacht. Wie gesagt, ein bisschen versetzt bauen. Die zielen auf mich. Was mit dir da? Ein Blom oder was? Wie kann ich helfen? Äußerst ruhig bemerken. Sehr fix. Feuerunterstützung angefordert. Bitte drin, wie ich wieder durch. Upgrade. Radar, wie schaut's denn aus? Flakbunker, natürlich. Gebäudebau abgeschlossen. Wie kann ich helfen, Sir? Ich kann Panzer macht Meldung. So, sieh die blöde Kuh. Eine von der lästigen Sorten. Gebäudebau abgeschlossen. Aber natürlich. Panzer bereit. Warte, meine Sherman. Muss aufpassen, gell? Ich sag mal, jetzt hau ich das weg. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung? Ja, bitte, Burm. Ans Werk. Wie ist die Lage? Zum Angriff. Wir würden sogar blind treffen. Lynch, allzeit bereit. Fast da. Pass auf, die da hinten steht. Fallschirmjäger. Bauen wir gleich mal aus. Da bauen wir noch eine Flak. Lieber die zwei, gell? Falls mal mit die Bombe kommt. Die anderen schleichen. Wir poltern durchs Gelände. So, gespeichert, ja. Kann nichts mehr passieren. Sie brauchen Feuerunterstützung. Forschung abgeschlossen. Fallschirmjäger verfügbar. Der B-17 luftstark. Is einsatzbereit. Nützlich runter, Bunker weg. Panzer macht Meldung. Die Bramage. Gebäudebau abgeschlossen. Aha. Hey, passt auf den Wrack auf. Gehört? Oh, Scheiße, es geht da unten los, schön. Panzer bereit. Da unten schaut's aus. Wie kann ich helfen? Kommt doch keiner. Setze mich in Bewegung. Meine Änderungen sind klar. Forschung abgeschlossen. Wir hören. Roger. Sehr fix. Wir werden angegriffen. Okay. Komm, die Verteidigung ausbauen. Unsere Gebäude wurden angegriffen. Feuerunterstützung angefordert. Wie kann ich helfen, Sir? Okay. Yep. Gebäudebau abgeschlossen. Wer schützt da? Schon wieder. Feuerunterstützung angefordert. Der is russischer Rüssig. Luftschlag verfügbar. Befehl bestätigt. Mache mich auf ins Zielgebiet. Gebäudebau abgeschlossen. Wie kann ich helfen, Sir? Ja, du, ha? Is abgeschmiert. Der kommt ja gleich, ja. Geschütze geladen. Ladies, zum Angriff. Panzer macht Meldung. Bin ich auch mit dran. Ihr Befehl? Ihr Befehl? Die zielen auf mich! Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung. Feuer auf Zielkoordinaten wird eröffnet. Wer braucht starke Feuerunterstützung? Waffe bereit zum Einsatz. Wie lauten die Koordinaten? Bereit für den Angriff. Oh, Baby, wir kriegen. Meine Änderung ist klar. Die schießen wir in Stücke. Mann, ist das kalt hier. Bestätigt. Hey, passt auf den Wrack auf. Die versuchen uns hier den Garaus zu machen. Wir hören. Die Zeit wird kommen. Alter, dieser Klump, der ist auch gut. Artillerie bereit. Habe verstanden. Wir werden angegriffen. Meine Flak is auch da. Vincent Sangnier wird Ja, mir wieder. Nur draufhauen. Wir hören. Wie ist die Lage? Die schießen wir in Stücke. Brauchen Langstreckenartillerieunterstützung. Hey, die drum is fort. Denkst du, du kannst es mit mir aufnehmen? Ihr Befehl? Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Ja, wer gibt denn da? Bumm. Wird gemacht. Marsch zurück. Schmierst du ab schon, oder? Anna Herzog ist in Gefahr. Der schmiert wie geölt ab. Hey, die Fabrik is hier, gell? Bei der Stufe 3 nimmer gleich. Wir werden angegriffen. Lynch, allzeit bereit. So, wir bräuchten bissel Reparatur. Also, Limit is schon ein bissel knapp, oder? 120 Einheiten. Is nicht die Welt. Was schwebt Ihnen vor? Lynch, kannst du mich hören? Lynch hier. Wir haben eine Funkstation eingenommen. Aber sie hat keinen Strom. Ich bin schon auf dem Weg. Meine Ingenieure werden die Anlage schon irgendwie in Betrieb nehmen können. Die Funkstation. Nicht nötig. Wir kümmern uns schon um das Kraftwerk. Aber keine Sorge, ihr werdet sicher alle Hände voll zu tun haben. Was meinst du? Die Kommunisten haben wohl herausgefunden, was wir vorhaben. Ein großes Bataillon ist auf dem Weg hierher. Sie müssen um jeden Preis aufgehalten werden. Wir arbeiten so schnell wir können. Du kannst auf mich zählen. Primäres Missionsziel erhalten. Ja, Sir. Ein großes Bataillon. Wo kommt denn das? Im Lauf der Zeit? Nee, oder? Die Funkstation verteidigen. Muss ich mache? Scheiße. Pakbunker. Strom. Flakbunker. Okay, fix. Panzer bereit. Roger. Mache mich auf ins Zielgebiet. Papa, gleich mal wieder ein paar Schirme, gell? Damit du was hast. Ich kann nicht viel erkennen. Lynch, guck mal da. Befehl bestätigt. Wie lautet die Koordinate? Eine Änderung des Plans? Unsere Panzerung ist absolut kugelsicher. Also eigentlich wollt ich angreifen, aber ich komm nicht dazu. Du, sag mal, meine Eroberungsfähigkeit, hab ich die schon? Noch nicht, gell? Und Stufe 3 läuft auch noch nicht. Eine Minute noch, ja gut. Die Sprengstoffkiste. Aha. Was ist denn dann? Der Feind will uns ausräuchern! Forschung abgeschlossen. Feuerunterstützung angefordert. Setze mich in Bewegung, Sir. Der mit dem Molly, der teilt ordentlich aus. Hammer's? Hammer, oder? Ja, dann schicken wir mal. Haut das hin, sehen wir gleich. Wir werden angegriffen. Forschung abgeschlossen. Wahrscheinlich schießt er mal runter, oder? Maximale Truppenstärke erreicht. Atomschlag. 6000? Geil. Hallo Freunde. Hier haben wir die Amis. Bekanntlich rauben die gerne das Öl. Aber ich glaub, er bringt mich um. Wo ist das Ziel? Scheiße. Dummköpfe müssen dran glauben. Das schwer bewachte Öl. Da kommt die einfach ohne. Upgrade abgeschlossen. Da drunten verteidigen. Also, Bäume, Bäume ist gerade liegt unten. Sie zielen auf mich! Brauchen Langstreckenartillerieunterstützung. Fallschirmjäger verfügbar. Feuerunterstützung angefordert. Panzer bereit. Waffe bereit zum Einsatz. Wir werden angegriffen. Bumm, obi do. Die Zeit drängt. Hier wird die Stellung halten. Maximale Truppenstärke erreicht. Setze mich in Bewegung, Sir. Artillerie hier. Alter, du Foto mit. Ja, Sir. Vincent Sangyi wird angegriffen. Wobei, da muss ich sagen, geht doch hinten los. Oh Gott, was da los ist. Anna Herzog ist in Gefahr. Ja gut. Ja, wir sind gescheitert.